ist die Erfindertrompete. Es ist nämlich so, ne? Die Erfinder, die haben so viele Ideen und Erfindungen im Kopf, wenn die mal eine gute Idee brauchen. Oder die nicht mehr weiter wissen, dann tust du die in die Trompete hinein und schon haben die eine gute Idee. Hubert, Ja, Herr Professor? Hubert, ich brauche eine gute Idee, weil ich habe doch die Superlimonade. Herr Professor, also, Moment mal, Hubert? ja? Hubert? Ja? Hubert, schau mal, was hier ist. Ja, Professor. Das ist ja Donut. Da ist Donut im Schuh. Den habe ich schon gesucht, Freunde. Moment mal. Essen. Hubert, Ja. was ist denn hier drin? Da ist ja noch mehr drin. Hubert, schau mal. Da ist ja eine Banane. Was hast denn du alles in deinem Schuh? Halt, Moment, Hubert. Ja. Hubert, schau mal hier. Die Superlimonade. Hurra! Wir denn so mal Looping machen? Also gut, dann machen wir den Globig. Aber halt mal, Moment. Ja. Wir haben noch ein Problem. Wir bräuchten noch ein Kind, das uns hilft. Würdest du uns helfen? Das Mädchen in der roten Kappe. Wie ist dein Name? Gut. Alles klar. Ich halte mir die Augen zu, weil mir wird es immer schwindelig beim Fliegen. Bitte die 3 Jungs da zur Seite treten. Vorsicht, der Herr mit dem Nike-T-Shirt auch beiseite gehen. Hubert, hast du den Startknopf gedrückt? Der Startknopf ist gedrückt. Hast du das hydraulische Bremssystem aktiviert? Das hydraulische Bremssystem ist aktiviert. Sehr gut. Hast du das Navigationssystem aktiviert? Das Navigationssystem ist gestartet. Navigationssystem gestartet. Fliegen Sie in 12 Metern links. Navigationssystem gestartet. Sehr gut. Hast du die Kupplung gezogen? Kupplung habe ich vergessen. Herr Professor. Der vergisst immer die Das Kupplung. ist ganz hier. Kupplung ziehen, Herr Hubert. Professor. Kupplung ist Oh, gezogen, Hubert. Herr Professor. Die raucht schon. Loslassen, die Kupplung. Kupplung ist gezogen, Herr Professor. Sehr gut. Startknopf drücken, aus der Start- und Landebahn rausgehen. Schnell. Sabika, zur Seite! Sabika, ist die Startbahn... Stell dich in die Start- und Landebahn rein. Ist die Startbahn frei? Sehr gut. Köpfe runter, wir zählen gemeinsam bis 3. 1, 2, 3 und Vollgas, Hubert, Vollgas! Ich steige ein, ich halte die Augen zu, Bahn frei, sonst gibt's Äppelbrei. Bahn frei, sonst gibt's Äppelbrei. Herr Professor, Sie können die Augen wieder aufmachen. Wie bitte? Sie können die Augen wieder aufmachen, Herr Ja, Professor. ich kann die Augen aufmachen. Ja, ich glaube, wir haben Fliegen wir gar nicht? einen Weg. Was ist denn hier los? Ich habe keine Ahnung. Was ist denn hier los? Hast du die Kupplung gezogen? Ja, Kupplung ist gezogen. Habt ihr eine Idee? Was? Was denn? Was? Herr Professor! Was? Herr Professor! Was denn? Herr Professor! Was denn? Die Kinder haben's. Die Kinder haben recht. Ja, Herr Professor. Sie haben vergessen zu tanken. Sie haben vergessen zu tanken. Vollgas! Ich steige ein, ich halte mir die Augen zu. Ich halte mir die Bahn frei, sonst gibt's Äppelbrei. Noch ein. Noch 2 Tage. Noch 2 Tage. Guck mal, da hinten noch ganz viel.
Super, gut gemacht. Komm her. So, Anna, die sammeln sie wieder ein, sammeln alle blauen wieder ein. Du hattest blau, sammel alle blauen. Und danach stellen wir uns direkt da an. Hallo, hallo Finn. Ja, das ist doch geil. Dann ist es egal, wo du bist. Okay, dann darfst du auf jeden Fall abwarten. Okay. Nein, Schichtenbuffet. Hier morgen. Urlaub ist. Und wir haben lange überlegt, ob das Kinderfest heute stattfinden kann. Das können Sie sich vorstellen. Haben uns aber dann dazu. Ich
Bleib hier. Und irgendwo in einem Buchstaben, wo noch Platz ist. Achtung, Farbe. Super. Schön. Warte mal bis. Aber halt eher so ein Die Farbe. In einen Buchstaben rein. Super. Sauber machen. Ja, ist halt so. Ein wirft denn der Ball? ايه لازم تعين تحت وبعدين توقع كلها صح؟ Nehmen wir jetzt bitte was von den Stiften hier an. Johann!
Teil.